ist es wieder Ende Dezember und ein weiteres ereignisreiches Jahr voller einzigartiger Momente, aber auch Herausforderungen neigt sich dem Ende zu. In vielen Teilen der Welt, so wie vermutlich auch bei dir gerade, ist nun Winter und damit die Jahreszeit des Rückzugs und der Ruhe. Die Natur begibt sich in den Winterschlaf. Langsam wird es kälter, stiller und auch irgendwie friedvoller. Zumindest in der Natur um uns herum. Und wir Menschen, wir werden wuseliger, unruhiger und ja, nicht selten sogar gestresster rund um diese Zeit. Weihnachten und der Jahreswechsel stehen vor der Tür. Es gibt noch so vieles abzuschließen, zu planen, zu besorgen. Wir richten uns aus auf die Festlichkeiten und großen Emotionen, die das Ende des Jahres meist noch mit sich bringen, und vergessen dabei viel zu oft unseren so sehr mit der Natur verbundenen inneren Rhythmus, der sich zu dieser Jahreszeit ganz natürlich auf Rückzug und Regeneration ausrichtet. Anstatt es der Natur gleichzutun und langsam zur Ruhe zu kommen, übergehen wir leider oft diese heilsame Zeit der Innenschau, die ja ebenfalls ihren ganz eigenen Zauber hat. Dieses Jahr ist es für mich das erste Mal, dass ich über die Weihnachtszeit in einem Teil der Welt bin, in dem Weihnachten nicht gefeiert wird und wo es keinen richtigen Winter gibt. Naja, zumindest nicht den Winter, den ich aus Deutschland oder Russland kenne. Und so wundervoll und wohltuend diese Erfahrung ist, so erkenntnisreich ist sie auch. Unter anderem stelle ich fest, wie sehr ich tatsächlich den Wechsel der Jahreszeiten liebe und wie dankbar ich dafür bin, dass ich in kälteren Regionen der Welt aufwachsen konnte. Was ich aber auch feststelle ist, dass, so sehr ich die Weihnachtszeit liebe, der ganze fehlende Wirbel rund um Weihnachtsvorbereitungen und den Jahreswechsel hält diesmal viel mehr Raum für Ruhe und Entschleunigung für mich bereit, was ich sehr dankbar annehme, gerade jetzt in dieser für meinen Körper und Geist gewohnten, natürlichen Winter- und somit Rückzugs- und Reflexionszeit. Neben ausgiebigen Spaziergängen in der Natur, einem ja doch ein Ticken langsamer ablaufenden Alltag und viel mehr Suppen und Eintöpfen als sonst, ja tatsächlich auch hier in Vietnam, wo ich gerade bin, stelle ich auch fest, dass ich gerade zu dieser Zeit viel mehr zurückschaue und reflektiere. Ich denke, es liegt in der Natur des Menschen, unseres natürlichen Lebenskreislaufs sozusagen, dass wir zum Ende eines Abschnitts zurückblicken, uns abschließende Gedanken machen über das, was war und eine Art Fazit ziehen. So ist es auch mit dem Jahresende. Wir lassen das eine oder andere nochmal Revue passieren und setzen uns Vorsätze fürs nächste Jahr in der festen Hoffnung, dass diesmal nun aber wirklich alles besser werden soll. Dies alles geschieht aber meist nur so nebenbei, in wenig nachhaltigen Gesprächen oder in flüchtigen Gedanken, denn wie ich bereits gesagt hatte, befinden sich die meisten von uns gerade zu dieser Jahreszeit in einer eher hektischen Atmosphäre, in der es keinen Raum für Stille und Innenschau zu geben scheint. Mir ging es da nicht anders in der Vergangenheit. Doch seit ein paar Jahren nehme ich mir ganz bewusst zu dieser Zeit Raum für mich selbst.
Raum für Innenschau und ganz bewusstes Wahrnehmen und Erfahren dieser magischen Übergangszeit. Mal schaffe ich mir mehr Zeit zu nehmen, mal weniger. Doch eine Sache mache ich in den letzten Jahren immer, weil sie mir so viel gibt. Sie schenkt mir in erster Linie genau diesen Moment der Stille und Einkehr, Verbundenheit mit mir selbst, Augenblicke der Freude, Dankbarkeit, des sich bewusst werden darüber, was man alles erreicht und gelernt hat und Vorfreude auf das nächste Jahr. Diese eine simple Sache ist ein Brief an mich selbst. Ein Brief, in dem ich über das zum Ende kommende Jahr reflektiere und mich ganz bewusst für all die neuen Erfahrungen und Wunder, die das neue Jahr für mich bereithält, öffne. Ich verschließe den Brief in einem Umschlag und packe ihn weg, um ihn dann voller Neugier in genau einem Jahr zu lesen und meinen Gedanken und Gefühlen meines jüngeren Ichs gespannt zuzuhören. Ich freue mich jetzt schon darauf. In den letzten Jahren habe ich diesen Brief eher spontan und aus meinem jeweiligen emotionalen Befinden herausgeschrieben. Entsprechend gefühlsdurchwachsen, nenne ich es jetzt mal, war der Brief auch. Dieses Jahr habe ich aber genug über all die Dinge, die nicht so gut liefen und die mich immer wieder belastet haben, reflektiert, worüber ich bereits in meinem letzten Video gesprochen habe. Daher habe ich mir für dieses Jahr als eine Art Leitfaden ganz besondere Reflexionsfragen überlegt, die mich an all das Gute, was in diesem Jahr war, erinnern sollen, um mit dieser schönen Energie in das nächste Jahr zu starten. Und ich möchte gerne diese Fragen mit dir teilen, falls auch du diese schöne, entschleunigende Art und Weise, dein Jahr positiv abzuschließen, einfach mal ausprobieren möchtest. Wo bist du gerade? Ich sitze hier gerade tatsächlich am Strand unter einer Palme in Asien. Vor mir ist das Meer. Meine Füße sind im Sand vergraben und ich spüre den warmen Wind auf meiner Haut. Das ist so verrückt. Das habe ich mir über die letzten Jahre immer wieder gewünscht und jetzt ist es einfach wahr. Wie fühlst du dich jetzt in diesem Moment? Ich fühle eine Ruhe in mir und eine entspannte, unaufgeregte Zufriedenheit. Auch wenn mein Körper nicht in seiner Hochform und absoluten Gesundheit ist, so spüre ich doch keinen Widerstand gegen diese Tatsache, wie es noch vor ein paar Wochen war. Da ist ein Gefühl von leiser Annahme und Akzeptanz. Es fühlt sich an, als wäre ich da. Welche Erlebnisse und Begegnungen hattest du, die dir besonders positiv in Erinnerung geblieben sind? Meinen Geburtstag auf Kreta verbringen zu können. Diese Insel schenkt mir immer so viel Kraft und positive Energie. Ich bin auch sehr dankbar für die Annahme und Unterstützung meiner Familie, was meinen Lebensweg betrifft. Ebenso wie für die Anerkennung und Wertschätzung meiner Leidenschaft und Arbeit, sowohl von vielen lieben Menschen, die ich nicht persönlich kenne, als auch von meinen Liebsten. Welche Erfahrung hat dich innerlich und vielleicht auch äußerlich stärker gemacht? Die Erfahrung des Gesehenwerden und der damit immer wieder auftretenden Kritik an meinem Lebensweg. Nachdem meine Videos von zunehmend mehr und mehr Menschen gesehen wurden, gesellten sich zu den positiven Rückmeldungen zum ersten Mal geballt auch viele unschöne und verletzende Kommentare.
Das war eine herausfordernde Erfahrung, die mir aber vielleicht mehr denn je klargemacht hat, wie wichtig es ist, dem eigenen Weg zu folgen, unabhängig von den Meinungen anderer. Wofür darfst du dir selbst Anerkennung schenken? Ich bin so stolz auf mich für das Vertrauen, das ich über die letzten Jahre in mir aufbauen konnte und das sich dieses Jahr erneut beweisen durfte. Mein Vertrauen in mich, in das Leben, dass ich immer einen Weg finden werde, egal wie schwer oder ausweglos die Situation aussehen mag. Ich erkenne mich an für Was war dein größtes Wunder in diesem Jahr? Mein größtes Wunder war, dass es für mich, für uns endlich losging, in unseren neuen Lebensabschnitt. Es war nicht abzusehen, dass es bereits im Sommer soweit sein würde. Was möchtest du nächstes Jahr in dein Leben einladen? Leichtigkeit und viel mehr kindliche, verspielte Lebensfreude. Und ich öffne mich bewusst für neue Möglichkeiten und Wege, die meinen Horizont erweitern und meinen Blick auf Dinge lenken, die mich voranbringen auf meinem Weg. Dinge, die ich bisher nicht sehen konnte. Woran möchtest du dein zukünftiges Ich erinnern? Du bist so stark und mutig. Du trägst alles in dir, um dir dein bestes, erfülltes und gesundes Leben zu erschaffen. Vertrau in dich und hab keine Angst davor, loszulassen. Du bist einzigartig und genau richtig, so wie du bist und aussiehst. Vergiss das niemals. Ich wünsche dir eine friedvolle und magische Weihnachtszeit. Alles Liebe für dich und bis bald.